Es war finster geworden. Himmel und die Erde verschworenzen in eins. Es war, als ginge ihm was nach und als müsse ihm was Entsetzliches erreichen. Etwas, das Menschen nicht ertragen können, als Jage der Wahnsinn auf Rossen hinter ihm. Er schließt an etwas Grauenhaftes, Entsetzliches. Vater unser, der du bist im Himmel. Es war, als sei er doppelt, als würde der eine Teil versuchen, den anderen zu retten. Wenn ich nur unterscheiden könnte, ob ich träume oder wache. Die Welt, die er hatte für sich nützen wollen, die hatte einen ungeheuren Riss. Er hatte keinen Hass, keine Liebe, keine Hoffnung, nur eine große Leere. Mein ganzer Schmerz wachte jetzt auf und legte sich in mein Herz. Ein süßes Gefühl unendlichen Wohls beschlicht mich.